Es isch der Schwitzer Kanal. Machst du schon ein Foto? Ja, hallo zusammen und ja, herzlich willkommen da zu meinem schönen Vlog. Ich muss jetzt ein bisschen leiser reden, weil es ist schon recht spät und ich chill jetzt da gerade beim schönen Oscar, checkt auf jeden Fall mal auf YouTube ab. Der Tag heute war richtig abgefahren gewesen und ich habe relativ wenig gefilmt, aber ich hoffe trotzdem, dass das, was ich gefilmt habe, euch gefällt. Und ich bin mega fertig und dann gehe ich jetzt schlafen. Tschüss. Das geile Ding da, das fahre ich jetzt nachher. Und ich hoffe, ich überlebe es. Ganz normal. Wie ein Mensch das überleben sollte. Wir werden es sehen. Dann musst du mit den Füßen so weit wie es geht außen stehen und halt ungefähr in der Mitte. Und dann darfst du keine Angst haben und nicht erst irgendwie mit einem Bein draufstehen und dann denken, Hilfe, das fährt irgendwie schon los, sondern einfach mit beiden Beinen gleich drauf und dann konzentrieren und keine Angst. Man darf einfach keine Angst vor dem Ding haben. Einfach drauf treten. Oh! Oh! Stark, stark. Er steht. Ich Ja, stehe ist auch schon. gut. Einwandfrei. Ein bisschen nach außen. Ui. Ist Ey, schon das ist aber gut. echt gut. Das wäre auch cool, so ein Dance-Video. Ja, das hat Justin Timberlake beim Eurovision Song Contest gemacht. Oh, alles gut? Ja, kein Ding. Krass, das Teil, das ist cool. Kaufe ich mir nicht, aber finde ich nice. So, ich habe jetzt gesagt zu Revi, nee, nicht zu Revi, es gibt vorher noch so andere Leute und ich habe denen gesagt, yo, ich bin Unge-Imitator und die glauben das. Die haben gesagt, oh, du hörst wirklich an wie Unge. Ja, und soll ich jetzt der Unge sein, oder was? Ja, pass auf, du sagst am Anfang, wenn Revi dich reinruft, hallo Revi, ich kann Unge imitieren. Wir haben den Song angeübt. Okay, wir wollen. Also, du hast gerade mit Oscar übrigens geredet am Anfang. Okay, also, wir machen A Cappella-Version, okay? A cappella. Okay, aber auf drei, Eins, zwei, drei. Photoshop war ein Joke, ich war da nicht mal hellwach. Scheiß auf den Benz, step in einem nagelneuen R8. Wow! Du hast 100 Likes mehr! Wow! Ich hab 100 Like mehr. Okay, tschüss. Mal mitgenommen. Mega korrekt. Vielen, vielen Dank. Bam, sau cool. So, wir haben uns jetzt verabschiedet von Raffi und seiner Mutter. Mega cool gewesen. Wir haben verdammt müssen lachen mit euch. Wir fahren jetzt noch zusammen mit den Boards zurück. Also dort, wo wir schlafen, bei einem Verwandten von mir. Und ja. So, hallo zusammen. Wir sind jetzt gerade angekommen, bei unserem Schlafplatz, bei Verwandten von mir. Und ja, wir schlafen jetzt da, machen noch etwas. Morgen Morgen geht's gerade früh los. So ist es. Dann machen wir eine kleine Schnitzeljagd. Vegane Schnitzeljagd? Ja, eine vegane Schnitzeljagd. Ja. Wollt ihr etwas sagen für meinen schönen Vlog? Daumen hoch. Abonnieren, wenn ihr Bock habt. Das war's Intro und jetzt kommt WhatsApp. Ah. So, wir sind jetzt alle aufgestanden. Ja. Guten Morgen. Guten Morgen. So, wir machen uns jetzt auf den Weg auf die Schnitzeljagd. Und das wird mega lustig. Ich glaub, das wird voll das Highlight. Wenn's natürlich gut klappt. Und ja, dann bis Grad. Jetzt geht's los mit der Schnitzeljagd. Wir fahren jetzt ins Zentrum und dann schauen wir weiter. Die schönen Jungs sind vorne am Fahren. Und ja, mal schauen, wie viele uns finden und ob das funktioniert, das Ganze. Sonst müssen wir irgendwie unseren Plan B aushecken. Aber das schaffen wir schon. Ich bin zuversichtlich. So, die ersten Leute sind jetzt gekommen vom Snapchat. Es hat nicht mal eine Minute gebraucht und es sind jetzt schon drei Leute da. Bösers krass, Mann. Richtig nice. So, wir sind jetzt gerade am nächsten Punkt. Es sind vor in 3 Minuten sind nachher extrem viele Leute gekommen. Wir haben jetzt ein paar mitgenommen, damit die noch Fotos machen mit dem Skimann. Und ja, nachher posten wir dann irgendwo neues Foto. Aber es ist auf jeden Fall mega krass, wie das abgeht. Also es sind einfach so schnell mega viele Leute geworden. Mega krass. So, wir sind jetzt am nächsten Ort angekommen. So, wir sind jetzt am dritten Ort. So, wir sind jetzt auf der Josefswiese. 2, 3, 2, 1! So, wir sind jetzt hier am nächsten Ort bei so einem chilligen Brunnen. Wir sind gerade ein bisschen abkühlen, ist auf jeden Fall mega nice. Es sind jetzt relativ viele Leute schon gekommen und es hat mich gerade der liebe Herr angesprochen, ob er mir ein paar Fragen kann stellen und ein Foto machen. Er sei von Blick, von der Zeitung, also Online-Zeitung, das kommt dann online. Dann hat er mir ein paar Fragen gestellt, weil sie es interessiert hat, so ein bisschen mit YouTube und wie ich jetzt da gerade mit dem Alex und dem Simon unterwegs bin. Und schaut doch mal auf Blick Online vorbei, wenn dann das alles rauskommt. Und ja. Mega nice! Zürich Squad! Yeah. #ZürichSquad, die sind auf jeden Fall die ganze Zeit dabei. Die gehen dann wieder immer und dann kommen sie wieder. Und ich chill gerade da. Nice. Ja, sie müssen gehen, weil wir sonst zu viel sind und dann gibt es Unfall und dann Aua und dann doof. So, wir sind jetzt am letzten Punkt angekommen und schon bevor Simon etwas gepostet hat, sind schon mega viele Leute da. Ist irgendwie mega lustig, die sind gerade per Zufall da gewesen und da ist jetzt der letzte Ort. Oh. Ich habe gerade mega Bock, zum einfach da ins Wasser zu gumpen. Hurra! Hurra! Der Zürich Squad ist da! Wir haben unseren Zürich Squad wieder, Mann! Da, unsere schönen Zürcher! Yeah! Es sind einfach schon jetzt wieder gefühlte 3 Millionen Menschen da. Die liebe Menschin hat mir Zürich Squad auf meinen Arm gemacht. Jetzt habe ich ein Tattoo. So, ich habe mich jetzt verabschiedet von denen allen, von Simon, von Alex und von dieser netten Familie, die sie ist holen. Ich habe nicht so viel gerade gefilmt dort, weil ich weiss nicht, ist für mich persönlich gerade einfach ein schöner Moment gewesen und habe darum nicht so viel gefilmt. Ihr könnt ja bei ihnen schauen, aber ich glaube, die meisten von euch sind eh von ihnen da. Also habt ihr schon gesehen oder sehen es noch. Und ich fahre jetzt heim nach St. Gallen. Ja, ist auf jeden Fall mega, mega coole Erfahrung gewesen mit Simon und dem Alex. Ein bisschen rumzureisen ohne Stutz. Ist ja alles ein bisschen zufällig passiert. Aber hat mega Spass gemacht mit euch. Danke vielmals, dass ihr mitkommen konnte, dass ihr mich mitgenommen habt. Und ja, dann sehen wir uns wahrscheinlich im Zug und ciao!